Verfügen über, to have at your disposal. Ich verfüge über viele Ressourcen. I have got at my disposal lots of resources. Ich verfüge über, ich verfüge über viele Ressourcen. Meine Schule verfügt über viele Ressourcen. Viele Ressourcen. Allerlei Ressourcen. Allerlei wunderbare Ressourcen. Meine Schule verfügt über allerlei wunderbare Ressourcen. My school's got all sorts of wonderful resources at its disposal. Die Polizei verfügt über viele Ressourcen. Zum Beispiel Waffen, Leute, Geld, Kommunikationsmittel. The police has got loads of resources at disposal. Communication means money, weapons, Waffen, weapons. Ja, die Regierung verfügt über allerlei Ressourcen. Und das ist wichtig. Und das ist important. Die Regierung verfügt über allerlei Ressourcen. Und viele sind Online-Ressourcen. Ja, die Studenten hier in der Schule, die Studenten hier in der Universität verfügen über allerlei Ressourcen. Zum Beispiel das Internet und die Bibliothek. Ja. Gut. Gut. Gut.